Ja, hallo zusammen und willkommen zu einem nächsten Part von meinem Let's Play. Ja, jetzt gehört, meine Stimme ist ein bisschen beleidigt. Ich bin eigentlich nicht so ganz zweg, aber ja, wir müssen gleich mal ein bisschen aufnehmen wieder. Den Leuten geht's scheiße. Ist schon klar. Den Leuten, die wir hier haben. Oder Bullshit. Ja, was machen wir denn da? Ich glaube, da machen wir mal einen Händler kein. Wir müssen eigentlich noch ein bisschen mehr Cash bekommen. Komm, ja. Machen wir auch noch. Du machst schon eine. Toledo, was machst du? Du hängst jetzt auch da oben. Ja, voll easy. Wo? Gut, häng's weiter oben. Da könnten wir mal fortbilden. Was macht das schon? Die grosse Bombarde. Oder da noch etwas. Ist ja krass. Minenverbund. Und vielleicht noch so einen Typ mehr. Komm. Da sind wir am Belagern. Ist lustig, nein. Hey, sonst gehen wir mal da mit so einem Diplomaten ein bisschen ausspionieren. Brücke. Also, Brücke. Was willst du? Brücke, komm. Brücke weg. Reims. Kommt das noch über? Die Armee. Da werden wir belagert noch. Ah, Affen. Oder Wichser. Die Deutschen, ja. Städte. Freie Langbogenschützen. Oh, die sind hart, die sind hart. Die brauchen wir Leute. Ah, Papststaat, ich könnte mich mal wirklich. Die sind so schlecht, so dumm. Easy. Nächste Runde. Bitte, wir werden angegriffen damit. Wetten wir? Okay, nicht weggekommen. Mein nobler Vater ist verstorben. Euer Eingreifen ist nicht mehr erforderlich. Scheiß drauf. Wer hat das verraten? Nicht im Ernst. Du bist ein Noob, wirklich, ein Arschgesicht. Sorry. Ja, in Marrakesch werden wir einen Aufstand müssen hinnehmen. So wie es aussieht, die Leute sind einfach zu dumm. Viel Spaß bei Marrakesch wieder reinnehmen. Wir sind die fortschrittliche Seite, wieder mal. Ja, ich habe dort den Überblick verloren. Da haben wir einiges gebaut in Toledo. Schiffbauer ist auch nicht so schlecht. Wir müssen da wieder ein bisschen fortbilden. Pavese Armbrustschützen. Ich bin mir nicht so sicher, ob das so vonnöten wäre da hinten. Genua haben wir Verwaltung, das ist auch nicht schlecht. Oh, was? Du Gesicht, du! Komm da hin. Meine Güte. Du machst das. Auch gut. Ausgeglichene Politik. Komm. Dann nachher machst du Verwaltung da. Dann, wir haben etwas, ja, gemacht, meistens fortbildet. Ja, Dänemark, Schottland. Ja, ich weiss, dass wir einen Aufstand haben dort unten. England, Venedig, Venedig, ich weiss. Beziehung verschlechtert, Frankreich schrecklich, ich weiss. Türken auch, aus irgendeinem Grund. Was haben wir denn da? Aha, ich will eins aufs Maul. Ich will eins aufs Maul. Komm. Tschüss. Hasta la vista. Baby. Ha. Ich dulde keine Ballen da in meinem Dörfli da. Gut. Was haben wir da? Was haben wir da alles? Fortbilden. Ja, komm. Bilden mir ein bisschen Leute fort. Habe ich da wirklich gestellt? Die wichtigste Frage im Let's Play. Ja, habe ich. Oh yeah, ne. Saragossa. Die könnte man einfach ein bisschen fortbilden, ein bisschen händlerkeimässig. Leon macht etwas, das ist auch mal schön, zur Abwechslung. Da unten, was läuft da? Nicht so viel, okay. Du könntest eigentlich. Was ist das für ein Noob? Kommst du eigentlich mal noch da rein? Wir verlieren jetzt wahrscheinlich gerade die Stadt. Ja. Huhuhu. Ey, nein. Es ist einfach hobbylos. Was die machen da. Ja, wir sind. Bildet einen Kaufmann aus. Frankfurt. Können vor Lachen. Sorry. Aber ich habe langsam keinen Bock mehr, dass die die ganze Zeit unsere. Ja, ich weiss, dass die einen Aufstand machen. Marrakesch Kille. Bringt gleich nichts. Ich kann alles Mögliche machen. Die. Ah nein, jetzt wird's wahrscheinlich. Jetzt geht's wieder. Was machen wir denn da, dass die ein bisschen zufrieden sind? Also, eine Abtei, komm. Wehrkaserne in Paris, das ist immerhin mal etwas. Super. Ah, komm, das bringt's auch nicht. Der Pikeniere, Baumeisterwerkstatt bringt's auch nicht, Herberge auch nicht. Komm, kann man von denen schützen da. Mailand Militärakademie, die könnte das ein bisschen fortbilden. Die dissen wir da ein bisschen, komm. Und tschüss. Wir dulden keine Rebellen, schon gesagt. Weg. Gut, dann können wir da den noch fortbilden, General. Wer greift denn da so? Pff. Ja, ich gebe dir den Tod, du Noob, du. Komm, das mal schaffst es. Ja. Ha! In your face. Krieg erklärt Timuriden Mongolen. Das ist sehr gut. Die zwei grössten Mächte, muss ich sagen, die, die uns am gefährlichsten können werden, erklärt sich gegenseitig den Krieg. Das ist nicht schlecht. Das ist sogar sehr gut. Dann würde ich sagen, starten wir mal ein bisschen wie soll ich sagen, Religion, das Konvertierung in meinen Ländern und bilde überall ein bisschen Priester aus. Ah, da unten sogar. Da unten sogar. Nein, was macht der? Nein, ich wollte auch, dass der Papst der voll Peace ist mit uns. Ja. Das wird wahrscheinlich eh nicht, aber wer glaubt, ist selig sozusagen. Schauen wir mal, vielleicht hilft sie etwas. Komm. Dann was haben wir denn? Dijon. Nein, das, ja doch, komm. Überall ein bisschen, überall. Paris. Komm, tun wir alles so Zeug rekrutieren. In Metz machen wir zwei, ja, die besseren Minen. Ah genau, in Frankfurt haben wir ja angegriffen. Stimmt. Sorry, ich hab's vergessen. Ja, wir greifen die Affen an. Und tschüss. Jetzt nutzen wir einen Bug vom Spiel. Und ich sollte, glaub, die Lautstärke ein bisschen umstellen vom Spiel, wie man sonst mich, glaub, zu laut hört. In your face. Ja, ein bisschen Leute soll ich es schon machen. Warte mal. Gut, Soundoptionen. So, machen wir mal. Ja, wir haben hier eine Grossstadt, die wir verteidigen müssen. Aber wohlgemerkt, der Find greift nicht an. Eine chillige Statue da. Hey, oh, peace. Haha. Chillig. Nein. Gut, dann machen wir mal Brandpfeil. Dann haben wir zwei Kanöneli. Die können wir auch dafür stellen. Fuck. Das sind beide da, okay. Da sind die, der General, der so Peace ist. Die Armbrustschützen stellen wir mal da unten. Für den Fall der Fälle. Sonst haben wir den Rest da unten. Den. Die kommen da. So. Mit denen hängen wir es mal raus. Kommen die? Ja, komm. Was haben wir da? Komm. Gut, Bogenschützen. Linie, komm. Kanone. Da. Kommt. Dali. Was sind das? Abgesessene Feudale. Da komm, die überreiten wir grad. Ja. Ich glaube, meine Reiter gehen drauf. Habe ich so irgendwie ein leichtes Gefühl. Ja. Aber ey, sorry, warum kommen die nicht mit Lanzen rein? Das check ich nicht. Geht weg. Schnell. Noobs. Noobs. Weg. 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 Ah, sind doch... Oh, dann verreckt halt. Ist mir egal, komm. Wir schiessen da rein. Oh, hier sind so... Oh, Arschlöcher. Sorry, wirklich, aber... Ah, diesen Debakel zum Sieg verhelfen. Schon logisch, wenn da so komische Noobs kommen und meine... Oh, das regt mich auf, wirklich. Komm, die dissen wir da. Bogenschützen, schiessen wir rein. Und ja, ich soll keine Schimpfwörter mehr benutzen. Wenn ich kann. Wenn ich kann, mache ich alles. So, viel Spaß beim Sterben. Leute. Zurück, schnell. Schnell, oh, easy. Oh, jetzt kommen jetzt aber. Oh, jetzt kommen jetzt. Was haben wir da? Oh, okay. Bogenschützen, rennen. Und ihr hängt es wieder da rein. Ihr schießt da drauf. Ihr schießt da drauf. Schiessen mal. Dankeschön. Gut. Du schießt auch da drauf. So. Ihr versammelt euch da hinten. So zu einer Verteidigungslinie. Ihr geht da unten. Ja, schiesst auf meine Schützen, genau. Ah, komm, alle auf die machen wir fertig. Ja. Dänemark, du stirbst. Da hilft dir deine Schütze nicht gegen meine coole Kanone. Ah, nope. Komm. Die machen wir fertig. Ja, voll zusammen rein. Egal. Hey. Sind viele umgebracht worden? Nee, das geht so. Gut, ein bisschen beschleunigen da. Dann reiten wir da wieder rein mit meinem coolen General. Da sterben wieder. Ja, 52. Feuer, komm! Tüm, tüm. Was läuft? Nicht im Ernst, oder? Mein geiler General. Oh. Dänemark, da stirbst. Ich werde dich so reinnehmen, wirklich. Sorry. Da hilft alles Gute zureden nicht mehr. Ja, löscht dich aus dem letzten Mal. Das. Jetzt, okay, jetzt bin ich sauer, wirklich. Dänemark, offizielle Kriegserklärung von mir. Du stirbst. Du hast das grosse Königreich Spanien beleidigt. Jetzt bist du dran. Hure Missgeburt, du. Kanone, fetzen da rein. Sofort. Die Noobs, da brauchen wir nicht mehr. Und jetzt da rein. Kommen. Die Affen machen wir fertig. Aber das hasse ich auch, weißt du, das ist random Scheiß. Der Tank. Ja, bevor sie sich wieder formiert haben. Genau, dissen wir es, machen wir es fertig, die Affen. Und schnell weg. Den Feind hat es schwer erwischt. Er hat die Hälfte seiner Männer verloren. Ja, jetzt habe ich einfach die geilsten Ritter da verloren. Nur weil da mein General das Gefühl hat, hey, ich sterbe jetzt ein bisschen. Noobs. Einfach Noobs. Weißt du? Komm, da machen wir jetzt einen Pfeilhagel auf die. Ja, der Timer ist abgelaufen, aber ich nehme gerade noch einen Part auf.